Servus Leit, willkommen zu einem neuen Video. Das heutige Video tragt die Überschrift 1 Million Klicks. Und ja, was soll ich da noch dazu sagen? Möcht mich mal wieder bedanken bei euch. Mach ich selber selten. Also dafür, wie ihr immer meine Videos bewertet und dass ihr überhaupt für meinen Schmarrn interessiert, das ist eigentlich schon ein Dankeschön wert und das sag ich eigentlich selber selten. Und ja, was möcht ich da noch mehr sagen? Als ich mit YouTube angefangen hab, hab ich gemeint, ja, schauen wir mal, wie's läuft. Vielleicht ein paar Klicks werd ich schon zusammenbringen. Vielleicht schauen, vielleicht mal irgendwann 100 Abonnenten, 100 Klicks auf meine Videos. Und jetzt halt auf dem gesamten Kanal bis jetzt halt schon 1 Mille Klicks. Und das ist einfach in der, sagen wir mal, kurzen Zeit, ist jetzt halt einmal knapp ein Jahr, ist das schon übertrieben. Ja, als kleinen Bonus gibt's jetzt noch ein Rocket League Video. Hab jetzt halt mein neuer Controller gekauft. Ja, wohl, schön, so mag ich das. Neuer Controller gekauft, weil der andere hat schon einen leichten Schaden gehabt. Der ist, wer mich kennt, weiß, ich hab ein saftiges Temperament. Und der ist wahrscheinlich einmal zu oft gegen die Wänd geflogen oder gegen meinen Schreibtisch geknallt. Und da ist jetzt einmal Zeit geworden, dass ein neuer kommt, weil ich glaub, die hintere Tasten, die LB-Tasten oder sowas, ist nimmer gegangen. Da hat einen leichten Dätscher gehabt und der geht nicht rein. So mag ich das. Und was gibt's noch Neues? Vielleicht habt ihr schon gemerkt, dass ich mich heut ein bissel anders anhör. Und das liegt dadran, dass ich mir jetzt auch ein Mikrofon gekauft hab. Und der ist drin. Nicht. Der ist auch nicht drin. Neues Mikrofon gekauft. Das liegt dadran, dass, ja, einfach schon viel gesagt haben, dass die Soundqualität manchmal nicht so überragend ist. Da hab ich mir gedacht, ja, dann investier ich halt einmal in Qualität. Kann ja nicht immer so weitermachen und auf dem gleichen Stand bleiben. Und jetzt halt schauen wir mal, dass wir das gewinnen. Bis jetzt läuft's ja noch nicht so rosig. Brauchst dich nicht entschuldigen, macht nix. Ich schau mal lieber zurück. Wo ich glaub, dass der da nicht recht viel kann. Also genauso viel wie ich. Oh ja, ja, hat er gut gemacht. Weggehauen, schöne Auflage für ihn. Oh, oh, oh. Jetzt darfst du machen, freie Bahn. Hat er genug Boost? Na, langt nicht. Der springt vorbei. Ja, der kann aber, also in jedem Team, mein Mate und der Sound, jetzt hab ich Soundfire, glaub ich. Oh fuck. Jeder hat einen in seinem Team, der was kann. Ihr habt schon gesehen, ich bin's nicht. Bei unserem Team. Den hat er. Hey. Da hat's aber dann jetzt halt leicht gelaggt. Das hat nämlich so ausgeschaut, als wär der reingegangen. Als tät der reingehen, besser gesagt. Fahrt er hin. Wollt jetzt lieber ihn hier lassen. War ungünstige Position. Oh, oh, oh. Ach, geh. Der war schon so schön gehalten. Ja, bis ich mich da umgedreht hab. Ja, da kann ich auch nix mehr machen. Punktemäßig, wie schaut's denn da aus? 70 Punkte hab ich schon. Sollt halt nicht so viel reden und dafür mehr aufs Spiel konzentrieren und da mal was machen. Schau hier, zur Auflage zum Beispiel. Passt doch, oder? Da haben wir die Punkte. 130, wert doch. Das ist eine Musterauflage gewesen. Aber hat mich gewundert, dass der viere gefahren ist. Also beim Anstoß bleib ich normalerweise immer hinten. Aber in dem Fall war's gut. Alter, ja, das war knapp. Ich hab den eigentlich schon drin gesehen. Besser gesagt, zuerst hab ich ihn drüber gesehen. Daneben gesehen, sorry. Wie oft. So macht man das. So macht man das. Die kommen jetzt einmal in die Mitte. Ja, Alter, das war ja das krasseste Solo aller Zeiten. Was soll man da noch dazu sagen? Den hab ich erwartet und dann noch butterweich abgeschlossen. 1 Minuten 30. Jetzt spielen mer noch auf Zeit. Und dann ist der Kas gegessen. Ach komm, das ist doch nicht euer Ernst. Ja, ich kann nix mehr mache. Ich bin schon Vollgas reigeraged von der Seite. Und dann war ich selber zu weit weg. Aber die sind sicher nicht Dusler. Wir spielen's wenigstens raus. Aber wenigstens ist spannend. Spannend ist, da kann man nix sagen. Und ich hab wieder meine schönen 10 Punkte beim Anstoß. Fahrt mein Mate hin. Mach die nie einmal. Der kommt, mein Mate ist. Wo bist denn? Wo hin, komm? Das ist doch nicht dein Ernst. Was hab ich davor gesagt? Jeder hat einen im Team, der wo was kann. Ich glaub anscheinend, mein Mate ist doch nicht. Und jetzt werd ich halt hinten allein lassen und soll ich da verteidigen. Die haben aber auch, ja, okay, ich hab, was war das davor mit Dusler? Jetzt haben wir mal Glück gehabt, muss ich dazu sagen. Wow. Hab ich nicht erwartet, dass der da vorbeifährt. Okay. 16 Sekunden. Fahrt mein Mate da hin. Ach, 10 Sekunden, bitte. Das darf jetzt halt nicht so aufhören. Ja, wenigstens Verlängerung. Gut. Da muss, wo ist denn mein Mate? Ich seh ihn nicht. Ja, der ist da an der Seite. Fahrt mal er hin. Das Wahnsinn. Kann der Ball nicht ein bissel herkommen? Den hat er. Den hab ich. Den hab ich nimmer gesehen, den Ball. War mir ein bissel schnell. Den hab ich mir selber zu schnell gespielt gehabt. Das mit dem Verteidigen haut bei uns nicht gescheit hin, muss ich sagen. Wenigstens eine schöne lange Runden. Das gibt's nicht. Immer steht da einer von den Säcke da. Das war eine nochmal Glanzparade und jetzt hat ihn er. Schön, schön, jetzt läuft's. Komm, Gegenangriff. Da machen wir noch was. Das war Dusel. Der hat mich fast ein bissel verdrift. Hat den er. Da hab ich ihn noch. Oh Gott. Ja, da fährt er vorbei. Ich hab ihn sogar fast noch gehabt. Der war's natürlich gewesen, aber mei, hilft nix. War auf jeden Fall ein gutes Spiel. Wie schaut's denn punktemäßig aus? Das interessiert mich. Das interessiert mich. Das passt schon, gut gespielt. Ja, der hat auch nicht schlecht gespielt. 6 punktemäßig. Am Schluss aus ist ein bissel besser geworden. Also, das war's mit dem heutigen Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Nochmal danke für die 1 Million Klicks und dass ihr mich so weit unterstützt. Also bis jetzt kann ich mich nicht beschweren. Sonntag kommt das nächste Video. Bis dahin, habt eine schöne Zeit, schönes Wochenende, haut's rein, servus.